um 2:30 bin ich Anker aufgegangen. Vielleicht den Parasailer stecken und ein bisschen tiefer fahren. Also ich habe jetzt den Parasailer das erste Mal alleine gesetzt und jetzt geht aber der Wind schon langsam hoch. So, jetzt kommt der spannende Teil. Gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of Ein Tag später. Jetzt ist 5 Uhr, um 2:30 bin ich Anker aufgegangen, nach einer relativ kurzen Nacht. Ich hatte mich hingelegt und mir gesagt, wenn ich wieder wach bin, dann fahre ich weiter, weil der Wind vor allem bis Mittag relativ gut sein sollte, jedenfalls laut Vorhersage. Tatsächlich haben wir jetzt nur so 8 Knoten, das ist eigentlich zu wenig für das Schiff, und vor allem haben wir die Welle quer ab. Das ist ziemlich schwierig, weil ich dann oft schlagende Segel habe, und das ist ja, nervig und unangenehm und natürlich auch nicht gut für die Segel. Trotzdem, wir fahren so um die 4 Knoten, das ist schon mal okay, und wir haben einen fetten Vollmond vorm Bug stehen, der wird bald untergehen, und in 2 Stunden geht dann auch die Sonne auf, und dann können wir mal gucken, vielleicht den Parasailer stecken und ein bisschen tiefer fahren. Mal gucken.
Ich habe jetzt einen Parasailer das erste Mal alleine gesetzt und das ging insgesamt ganz gut. Vielleicht eins vorneweg, ich bin gebeten worden, mal zu erklären, was der Parasailer eigentlich ist, weil das irgendwie besonders aussieht, das Segel. Der Parasailer ist für Vorwindkurse, also das heißt, wenn der Wind genau von hinter der Kamera einfällt und so drauf steht, da ist man mit dem normalen Groß und mit der Fock meistens nicht so ganz gut bedient. Und dafür ist das Segel da. Und das hat zwei ganz tolle Eigenschaften. Zum einen hat es diesen Schlitz oben drin, wo der Wind durchwehen kann. Das dient sozusagen als Überdruckventil, sodass das Segel normalerweise immer gut steht. Also heute haben wir Wellengang, das kann sein, dass es da mal flappt, aber normalerweise steht das sehr, sehr gut und das auch schon bei geringen Windstärken. Das steht so ab 6, 7 Knoten schon, wir haben jetzt 10 Knoten. Und das zweite tolle Feature an dem Parasailer ist, also auch in diesem Schlitz drin, ist hinten ein Flügel. Und dieser Flügel besteht auch aus Tuch und bläst sich selber auf durch den Winddruck. Und dann wirkt er praktisch wie eine Segellatte, also wie eine Aussteifung in dem Segel, was zusammen mit dem Schlitz, wo der Wind durchweht, dafür sorgt, dass es noch stabiler steht. Und das ist natürlich großartig. Das heißt, man kann es bei wenig Wind schon setzen, aber auch wenn man mal eine Böe hat, die sehr stark ist oder relativ stark ist, dann hat man nicht gleich ein Problem, weil das durch diesen Schlitz eben den Überdruck abbauen kann und trotzdem halt stabil steht. Ich darf mal kurz die Welle. Ich habe den heute das erste Mal alleine gesetzt. Erst recht, wenn man alleine muss man sich erst recht ganz, ganz genau überlegen, welche Leine läuft eigentlich wo und wie wird die wo eingepickt. Insgesamt hat es gut geklappt. Ich habe wieder viel gelernt und dafür ist es ja schließlich da, dass Marion zwar noch da ist, aber nicht eingreift, weil ja, wenn ich jetzt demnächst mal öfter alleine Schläge mache, das ja auch funktionieren. Und ja, ich konnte wieder tolle Sachen draus mitnehmen und es geht tatsächlich alleine zu setzen. Also habt ihr ja gesehen, Marion hat da überhaupt nicht eingegriffen und ja. Wir fahren jetzt auf die Nordspitze von Ibiza zu, also unser Ziel, und wir hatten bisher die ganze Zeit so 6 bis 8 Knoten. Jetzt geht aber der Wind schon langsam hoch, so 8 Meilen vor der Küste, und ich mache mich deswegen jetzt mal zum Bergen fertig, weil ich möchte den Parasailer gerne alleine runterkriegen. So, und deswegen mache ich das jetzt mal, bevor es zu wild wird. Die roten Schoten, also den Lufttacker, dass der Druck rausgeht. So, jetzt kommt das spannende Teil. Jetzt muss ich nämlich versuchen, das Spiefall ist umgelegt. Also ich muss jetzt das Spiefall nach vorne umlegen, damit ich es von vorne bedienen kann, damit ich den Sack runterholen kann.
Geschafft! Es ist fast schon unwirklich, wenn man diese schönen Segelbilder sieht und dann den Regen in Deutschland, den wir jetzt auch haben. Es ist schon ziemlich weit hier, leider. Es ist eine ganz tolle Fahrt gewesen, wir haben es sehr genossen und ich fand es eine besondere Herausforderung, den Parasailer mal alleine zu setzen. Man muss eben wie immer ein paar Schritte vorausdenken und alle Eventualitäten auch mit berücksichtigen, aber ich finde, das geht eigentlich gerade bei moderaten Bedingungen und dafür ist er ja schließlich auch da. Wenn ihr Fragen habt oder irgendwelche Bitten, dann natürlich rein damit in die Kommentare. Ein Like würde uns am meisten gefallen, ein positiver Kommentar natürlich. Ja, erzähl es gerne weiter, wenn es dir gefällt. Schön, dass du bis hierher dabei warst und bis zum nächsten Mal. Tschüss!